Pass auf, Gulumei. Ich bin dabei. Beschotten. Meine Spezialität. Pass auf, Gulumei. Do drunt. Oder do hint. Schwer zum sagen, gell? Ich geh mol durch. Wie schaut's denn aus? Gulumei, der daheim? Das Lachsfleisch. Nein, do a Käserad. Des mag ich gern. Der Bettlerprinz. Beschotte Gulumei, der do drum. Scheiße. Weit und breit keine Echse. Du, wie schaut's denn aus? Zur bestimmten Zeit, oder wie? Auf Schritt und Tritt verfolgen. Ja, ich sag mal, der hockt wahrscheinlich in der Kneipe, oder? Dieser Depp. Und säuft wie ein Loch. Mir wurscht. Geht um mich. Wer schaut nicht nach Drachenbrücke? Kann allerdings ein bisschen dauern. Ihr wollt sicher jemand anderen. Ich bin nur der Stalljunge. Der Weg nach Drachenbrücke. Gibt einen Weg. Mehr oder weniger schon, oder? Ja gut, wer will reingehen? Die Sägemühle von Einsamkeit. Hier steht der blöd rum. Was wollt ihr? Nix. Ich möcht einfach nix. Ja, ich sag mal, es kann ein bisschen abenteuerlich werden. Der Weg da. Weil der Fräulein Uthgerd, was treibt sie? Oh Gott. Trifft die gut. Ich mag ja fast behaupten, der Drache möcht was. Schon, oder? Jetzt zum Raff aufgelegt. Scheiße, weggebrutzelt. Aber ich hab gespeichert gehabt. Damit hat er nicht gerechnet. Ja, ich soll mal auf dem offenen Feld gehen. Bissel schlecht, ohne Deckung. Oh Gott. So, wo is er? Der blockt mir, dieser Drache. Der geht da druff. Eigentlich wollt ich grad e Drachenbrücke. Ganz friedlich. Weil die sausen da rum, suchen die mich. Wahrscheinlich. Oh Gott. Bumm, die Lage wird besser. Bei der Drache. Freunde, ich geh jetzt. Wo is meine Rose? Da is. Ich rieche Schwäche. Bruder, hau zu. Du alter Vampir. Ich vermute mal, da drüben ist Drachenbrücke. Junger Vampir. Der konnte nicht standhalten. Alter Mann, wie schaut's denn aus? Die zuckt noch, aber nimmer lang. Die neue Weib, der schluckt's. Na, pass auf. Die Vampire haben wir schon mal beseitigt. Wo ist der andere Depp? Davongeflogen. Noch nicht ganz. Drache, geh rüber. Bin ich bereit. Pass auf, wer ist da hinten? Ein Priester, warte mal. Freund oder Feind? Sturmmagier. Wobei, ich bin nur auf dem Gewissen. Aha. Jetzt ja auch noch. Die dumme Sau. Also, jetzt wissen wir, den Sturmmagiern darfst nicht trauen. Pass auf, da hat er seine schwarze Messe abgehalten. Da ist ein Lager. Ah, du schon, bist du auch wieder da? Und da ist die Drachenbrücke. Und in Drachenbrücke haben die eine Drachenbrücke, schön. Wer hätt's gedacht? Hey, die legendäre Drachenbrücke. Die sind noch nicht, oder? Kann man warten. Was braucht ihr? Pass auf, wer hast du? Außenposten von Pentious. Dann die Kneipe. Wo such ich eigentlich? Ich weiß schon gar nimmer. Ach so, der Mottenpriester. Pass auf, in die Kneipe. Die vier Schilde. Ja, Mann, ich weiß was. Wer sich an die Gesetze hält, wird in Drachenbrücke keine Probleme bekommen. Ja, Kumpel. Mit die Gesetze hab ich's net so. Achtet darauf, Tassius nicht in die Quere zu kommen. Er hat hier das Sagen. Noch. Aber nimmer lang. Ich heiße Faida, ich betreibe die Taverne. Faida. Faida, hast du was gehört? Ihr seid irgendwie anders, das kann ich euch sagen. Ich hoffe, ihr seid nicht auf Ärger aus. Jetzt aber gleich. Pass auf, Faida war schon mal nix. Ja. Na gute Frau, wie schaut aus mit die Gäste? Hast du nix? Ja, kein Schwanz da. Fangt keinen Ärger an. Dann werden wir sicher bestens miteinander auskommen. Ja, er droht gern. Ich glaub, der sollt ich nachts mal besuchen. Hab hier in letzter Zeit ein paar üble Gestalten durchkommen sehen. Dachte, ich hätte solche Leute hinter mir gelassen, als ich Markarth den Rücken kehrte. Ein Mottenpriester? Tut mir leid, aber davon habe ich keine Ahnung. Probiert doch mal, eine der Wachen zu fragen. Aber natürlich. Jede Nacht bete ich, dass uns nicht ein Drache holen kommt oder die beiden Armeen auftauchen und um die Brücke kämpfen. Ihr fragt, ob ich mir Sorgen mache? Ich habe wahnsinnige Angst, wenn ihr es genau wissen wollt. Aber um meiner Frau und meiner Kinder willen muss ich stark bleiben. Auf Wiedersehen. Ja, Kumpel, halt dich fest. Ein Drache ist im Anflug. Zu deiner Freude. Ein Wachposten. Da ist einer. Ihr beschäftigt euch wohl gern mit Alchemie. Tja. Nein. Ah, das war also ein Mottenpriester. Er fuhr vor kurzem mit einer Soldateneskorte durch die Stadt. Sie hielten aber nicht an, sondern fuhren direkt nach Süden über die Drachenbrücke. Entlang der Straße, südwärts. Bis zum nächsten Mal. Genau. Falls ich wieder Mottenpriester such. So, er flockt da rum. Hat er nix zum tun? Der Horgeier. Macht euch nützlich und hackt etwas Feuerholz. Ihr könnt euch dabei auch etwas verdienen. Probleme mit seiner Alten. Sie heißt Olda. Solltet ihr bereits ihre Bekanntschaft gemacht haben, wisst ihr vermutlich, wovon ich spreche. Ich schwöre, diese Frau ist der schlimmste Hausdrache in ganz Himmelsrand. Ich glaube, statt einem Herz sitzt ein Eisklumpen in ihrer Brust. Also gut. Pass auf, er hat eh Probleme. Er kann seinen Hausdrachen austauschen. Da war der andere Drache. Aber ich glaub net, der ist der nicht. Südwärts. Sind wir richtig, oder? Bei der Lager, wo war denn das? Scheiß drauf. Scheiß bedeutet. Ich mag ja fast behaupten, den Mottenpriester haben sie überfallen. Seht das? Das hab ich gerochen. Mit meiner Katzennasen. Ja, Buam, sauber, sag ich. Da liegt er, oder? Wobei, ein Vampir. Pass auf, Schätze haben se keine gehabt. Auswirkungen. Notiz. Die Vampirnotiz. Ich glaub, da sollte ma ausmisten da drin. Malchus. Zum Ahnenversteck. Aha. Das Ahnenversteck, wo ist das? Da drüben. Uthgerd, auf zum Ahnenversteck. Gibt eine Rettungsaktion. Eine blutige, mag ich behaupten. Die haben sich auch erschlagen, schön. Ein Händler. Hat der was? Ein Kettel, jawohl. Pass auf, da haben sie sich vollbliert. Und dieses Ahnenversteck sollte eine Höhle sein. Ja, wo soll die sein? Oh Gott, ich seh ihn schon. Meister Betz, mein bester Freund. Betz, geh runter da. Ja gut, er hat sich seinem Schicksal ergeben. Höhle, also, dort Eingang.